Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened. Okay. Was schauen wir noch für eine? Oh, ach du Scheiße. Was ist jetzt los? Flight attendants and cabin crew, please. Oh. Das ist nicht gut. Das ist gar nicht gut. Oh. Scheiße. Oh. Oh. Die haben mir ein bisschen die Zeche angeschlagen. Oh. Oh. What? Oh. Nein, lass den Giula sein. Lass den Kevin in Ruhe. Oh. Oh. Fuck. Oh, Grassl. Timo? Oh. Alles gut bei dir? Ja, und bei dir? Also ich bin eher schockiert, wie du ausgesehen hast. Du siehst aus wie ein Holzfäller. Alter, deine Frise, du verdammte Pedo-Schnauze, ey. Und so ein Wolf-T-Shirt hast du auch noch an. Oh, und somit ist die Ernstigkeit auch beendet. Ich sage, warte. Hallo und herzlich willkommen zur allerersten Folge The Forest. Mit meinem Lieblingsargauer, dem Castle, dem Holzfäller. Hallo. Hallo. Wow. Hochgumpen. Unser allererstes Let's Play Together, ne? Was The Reh. Forest. Oh, ein Reh und zack, weg ist er. Und wir werden die Folgen. Scheiße, wir haben noch gar nicht besprochen, wann das die jetzt kommen. Das sagen wir in der nächsten Folge. Auf jeden Fall seht ihr das auf beiden YouTube-Channels. Ihr könnt das immer aus beiden Perspektiven schauen. Einmal beim Herrn Castle und einmal bei mir und bei mir auf dem Du hast Arm. einen Vogel auf dem Arm. Ich habe ein Vögeli. Ich habe schon immer gesagt, ich habe einen Vogel. Ja, ich komme da nicht mehr. Ja, das ist blöd, weil da oben liegt das ganze Essen rum. Ja, auf jeden Fall herzlich willkommen und schön seid ihr dabei, viel Spass. Da liegt eine tote Frau. Ja, vielleicht sollten wir noch das Game erklären, was genau The Ja, Forest das, ist. mach du das mal. Ja, also gut, ich kenne das Game selber auch nicht so gut oder wahnsinnig auswendig. Der Timo kennt es ein bisschen besser wahrscheinlich. Ich habe einfach uhuere The viele Forest Folgen ist Let's eigentlich Play so- geschaut. Hä? Ich habe einfach uhuere viele Let's Plays geschaut. Ah, okay. Von so einem bärtigen, komischen YouTuber. Okay. Glock! Es ist eben so. Grundsätzlich, das Game ist eigentlich relativ simpel aufgebaut, kann man sagen. Und man ist halt einfach gestrandet da, wie man sieht, mit einem Flugzeug oder man ist abgestürzt. Der Sohn ist gerade vorher entführt worden, der Kevin. Und den müssen wir jetzt wieder suchen wahrscheinlich. Und wir müssen halt einfach überleben. Es hat auch da gewisse Gegner, logischerweise. Ich habe das Game eben noch nie gespielt, ich habe es mir jetzt frisch runtergeladen. Aber ich habe schon immer Bock gehabt auf das Game und ich freue mich mega auf das Let's Play. Und der Timo und ich haben ja schon länger mal gesagt, wir sollten mal etwas zusammen aufnehmen. Und jetzt, glaube ich, haben wir das auch gefunden. Nur habe ich eben nichts zu essen gefunden da jetzt gerade in dem Game. Das ist ein bisschen Also ich bin scheisse. satt, ich weiß nicht, wie es dir geht. Alter, ich bin am Verhungern. Ich komm Ich mal da auf den rein. Ja, ich komme dort nicht mehr rauf. Scheiße. Der Flüger ist zu hoch. Ich komme da. Warte mal, vielleicht. Man kann doch einmal so ducken und gumpen, dass man so ein bisschen rüberkommt, aber von da nicht. Ich glaube, es sieht schwierig aus. Ich glaube, ich habe eh alles weggesnackt, was irgendwie da ist. Also, Die lass Fresse jetzt. gehalten. Ich habe das Spiel schon das ein oder andere Mal gespielt, damals noch auf der Playstation und in der frühen. Ein Reh! Und in der frühen Alpha, da nimmt er einfach mal das Buch vor. Nein, es liegen ja hier so Koffer rum. Ja. Und da kannst du eigentlich, wenn sie zu sind. Wo hat es zu einigen? Hier zum Beispiel. Ja, die kannst du draufhauen. Ah, Genau. ein Snack. Wow, Ui, ein Snack das gefunden. ist irgendetwas anderes. Kann ich sicher gumpen? Ah. Wenn wir mal zu Regen jagen dort. Ja, das Problem ist, Warte, ich muss das kommt zuerst auf uns zu. ein bisschen Essen haben, dass ich Ausdauer bekomme. Ach so. Ich glaube, dem kann ich nicht säckeln. Aber warte, jetzt mehr Koffer. Ja, genau. Weil ich weiß gar nicht, ob ich dir Sachen geben kann. Ich sollte das ja auch gehen. Das sollte ich wahrscheinlich schon irgendwie gehen, aber frag mich nicht, wie. Also, wie ihr merkt, haben wir uns sehr gut fürs Game vorbereitet. Da ist noch irgendein anderes Tier. Oh, jetzt habe ich in den Baum reingehauen. Das Eichhörnchen. Oh, da liegt Geld. Und wir sollten vielleicht schauen, dass wir ein bisschen zusammenbleiben, glaube ich. Ja gut, man sieht den Namen immerhin ein bisschen noch. Ah, okay. Ein bisschen. Hey, wo sind die ganzen Koffer? Was, Eichhörnli? Ja, da vorne Ich hat's könnte- einen ganzen Haufen. Eichhörnli! Eichhörnli! Ah, warte mal, ich habe eine Idee. Vielleicht komme ich da hinten irgendwie rauf, auf den Flüger nochmal. Ja. Oh, ja, ich bin drauf. Yes. Jetzt kann ich vielleicht irgendwie reindroppen lassen. Und vielleicht finde ich ja noch etwas, wenn du nicht alles gehst. Ah! Oh, scheiße, ich bin runtergefallen. Aber Warte mal, ich bin warte durch den mal. Flüger Warte mal. durchgefallen. Gump auf mich rauf. Ich glaube nicht, dass es geht. Nein, du bist bei mir durchsichtig, glaube ich, oder? Ich kann kann nicht mal auf die Uhr gumpen. Du schiebst jetzt so weg, aber ich komme nicht mehr auf die Uhr. Ah, scheiß drauf. Warte, da hat sich so Beere-Zeug, oder Eigentlich nicht? sollte, ja, Beere und eigentlich sollte es noch viel mehr Koffer haben, wo rumliegen, aber wir haben auch jetzt das Mal, es ist auch jedes Mal random und jedes Mal ein bisschen anders. Neu starten. Du, ich Ja, weiss nicht, ob komm. wir, die Frage ist, wie lange wir überleben. Hier hat es verdammt viel Rehe, schau mal. Ja, also wenn wir sterben, dann nachher ist das Game vorbei, oder? Richtig. Okay. Also das heisst, Rehe jagen. Oh! Oh, habe ich dich gebratscht? Nein. Ich habe es Reh verwünscht. Oh, es lebt noch. Ich gehe. Es hat einen blutigen Arsch hinterher. Ich komme, ich komme. Ja, Verwünscht. ja. Aber es lebt irgendwie immer noch. Es steht einfach, ja. Oh, jetzt. Ja! Für alle Tierfreunde, das Spiel ist ein bisschen brutal. Ja, das Rehfell. Oh ja, ein Kopf. Warte mal, ja. Jetzt habe ich rohes Fleisch. Oh ja, ich habe es in der Hand. Ja, Mann. Ich kann boxen mit dem. Alter, hure grusig, ey. Ja, gut, ich glaube, wie in jedem Survival-Game sollten wir ziemlich schnell anfangen. Also immer Sachen sammeln, sammeln, sammeln und irgendwie bauen und überleben und so. He? Und nicht zu lange rumtrödeln. Auch was natürlich dazu verleitet. Weil ich Problem das ist Gefühl, eben. Ah, warte, ich habe da noch Snacks gefunden. Eichhörnchen. So, jetzt ist gut, jetzt habe ich fast einen vollen Magen. Alles easy. Okay. Aber du hast jetzt nicht rohes Fleisch gegessen, oder? Nein, das kannst du gar nicht essen, scheint's. Okay. ist Wenn wir uns schlau. mal irgendwie ein Plätzchen suchen, wo wir uns vorläufig mal niederlassen. Ja, voll, würde ich sagen. Wo wollen wir her? Irgendwie so an einem Strand wäre geil, oder? Ja, ich höre irgendwie Wellen rauschen. Kommen wir mal Wo bist nach. du? Ah, da unten bist du, Alter. Plötzlich bist du weg. Oh. Ja gut. Ah, da sind Wellen, ja. Also, wir gehen, glaube ich, nicht da, aber weil das ist Nein, ein bisschen gescheiter scheiße. nicht. Aber man kann natürlich an der Küste entlang. Ja, Da irgendwie. das Gute ist halt einfach irgendwie so Bäume und alles ein bisschen in der Nähe, so wie in Minecraft halt damals. Da ist noch ein Koffer. Ja, da hat es auch noch Kofferzeug. Ich nehme einfach alles mit. Ja, alles mitnehmen, da findest du. Kann man eigentlich irgendwie überfüllt sein? Oder weißt du, dass man irgendwie langsam Inventar. Ja, nein, das nicht, aber das Inventar ist einfach innen voll. Aber kannst du läufst glaub immer auch- gleich schnell. Ja. Okay. Mit I kannst du mal schauen, was da alles dabei ist. Ja, das habe ich schon entdeckt, ja. Ich hab Und ich habe zwei übrigens auch eine Passagierliste gefunden. Weil wir müssen eben auch irgendwie schauen, was mit den Passagieren passiert ist und was genau auf der Insel abgeht. Und es gibt auch schon Bewohner hier auf der Insel. Okay. Mehr werde ich aber noch du nicht kennst das verraten. ein bisschen besser, das Game, als ich. Ich nehme jetzt mal an, die meisten, die werden zuschauen, werden schon mehr Bescheid wissen als wir zwei Holdrios. Ich glaube es auch, ja. Gehen wir mal da runter. Weil ich muss natürlich noch dazu sagen, als ich die Gronk-Folge damals geschaut habe, das ist ewig her. Also Warte jetzt seitdem mal, warte noch, hat sich- bevor du runtergehst. Wenn wir jetzt so runtergehen, kommen wir wahrscheinlich nicht mehr rauf. Ja, Und wir können da bevor- an der Küste entlang auch. Meinst Ja, du? Also komm, gehen wir halt kommen wir mal. mal runter. Hoffentlich gibt es keinen Fallschaden. Und das Game hat sich, glaube ich, ziemlich weiterentwickelt, seitdem, als ich das gespielt oder beziehungsweise gesehen habe. Vogel! Nein, komm her! So rumgefuchtelt ausgesehen, Mann. Also ich bin überrascht, wie die Texturen so 2D-mäßig da drin sind in dem Game. Ja. Wobei ich muss sagen, sonst gesehen, ich glaube eben, es ist wieder mal so ein Game, ich glaube, das hat ein Typ alleine programmiert. Okay. Ich weiß nicht. Oder ich, immer nur ganz, ich ganz find's immer wenig. schlecht. Also von der Grafik Ich her finde ist okay. es voll okay. Oh shit. Da vorne geht es irgendwie nicht groß weiter. Gut, wir sterben. Ja, kann man schwimmen? Ja, aber es hat, glaube ich, auch Haie. Und Fische mittlerweile scheinbar, sehe ich. Ah, shit, ja, wir können nur mal wieder zurück und probieren, dort raufzukommen. Ja. Ah, Weißt du, wir soll haben ich mal noch einen so einen Timer stellen, so wegen der Folgenlänge? Ich habe es im Blick. Hast du im Blick? Okay. Ja. Ja, müssen wir mal schauen, wie wir da wieder raufkommen. Ja, aber einfach mal weiter am Strand in die andere Richtung vielleicht. Ja, dort sieht es eben noch schlechter aus, glaube ich. Okay. Ich hätte schon ein bisschen Holz dabei, aber ich weiß nicht, ob ich schon etwas bauen kann. Ja, musst du mal Also, schauen. wie tut man überhaupt bauen? Du kannst, wie ist das gegangen? Warte jetzt mal auf. Wie machst du das Buch auf? Mit B, Mit B. Genau, du kannst dann hier quasi dass es aussieht wie das Buch. Herstellen, blablabla, was drücken, um dein Inventar zu öffnen, Gegenstand herzustellen. Die haben alles geändert. Genau, jetzt könnt ihr hier auf einfaches Feuer drücken und dann könnt ihr das da irgendwo platzieren und dann müssen wir die Sachen, die es dafür braucht, drin reinbauen. Aber das würde ich jetzt sagen, machen wir mal noch nicht hier. Nein, logisch nicht. Aber weißt du, Vor Timmy. man kann ja auch Stegen bauen. Ja, du kannst riesen Sachen bauen. Also das ist. Ja, aber weißt du, wenn wir jetzt eben nicht wieder raufkommen. Aha. Ja, nein, Da aber hier, da Treppe bräuchten wir und Baumstämme. Ja, ich habe schon ein bisschen Holz, aber. Ja, da brauchst du das ist, grosse glaub ich, Baumstämme. Oh Mann, ich glaube, so können wir da nicht mehr rauf. Ich glaube, wir sind am Arsch. Ah, was ist das für ein beschissener Oh, warte. Ah, da kommst du, glaub ich, rauf so. Ja. Musst du über den hintersten Steg, genau. Und jetzt mal schauen, ob wir da irgendwie. Oh, wow. Ja, es geht. Es geht. Ich komme rauf. Sehr gut. Yes. Ja, ich finde das Spiel schön, muss ich sagen. Yes. Oh nein! Komm! Hallo, guck doch! Oh! So, jetzt. Also wir laufen am besten in die andere Richtung, würde ich mal behaupten. Ja. Oder einfach mal weiter die Küste entlang, bis irgendwo ein Strand kommt, wo wir vielleicht besser dazukommen. Jetzt wissen wir auch, wieso dass sie viele Koffer hat. Die sind wahrscheinlich alle im Meer runtergelandet. Das kann sein. Ich habe Schocke gefunden. Wow, das ist Reh, Alter. Oh, schnell. Das ist auch noch ein Koffer, den kann ich nicht auftun. Einmal so. Einfach wirklich alles sammeln. Kleider, Stickies, Steine. Werden wir alles brauchen. Bist du? Das ist da, gerade links Ah. wieder, ja. Da holt man nicht durch und oben durch. Ja, das sieht da recht. Es sieht schon schön aus eigentlich. Also, Es ist voll easy. Ich weiß nicht, ob es Aber, bei mir in der Aufnahme ein bisschen dunkel ist. Ich muss dann schauen, wenn es Nacht wird. Wobei, ich Bei habe mir das Gefühl, in der Aufnahme ist es eher ein bisschen heller als bei mir. Oh, lass die sein. Nicht angreifen, nicht angreifen. Zurückziehen. Pilz. Ja, komm weg dort. Nicht angreifen. Weil wenn wir uns jetzt schon mit den Kannibalen anlegen, sind Kann wir ich am nicht Arsch. aufnehmen. Ich glaube, sie bin schon voll. Nein, du kannst immer eine gewisse Anzahl an Sachen von. Also, wenn du jetzt keine Sticks mehr kannst aufnehmen zum Beispiel, dann heisst es nicht, dass du anderes Zeug noch kannst aufnehmen. Okay. Einfach Was nichts schreit machen, da einfach so? ja, Das Tier? die Frau da. Alter, ey, Elsbeth. Elsbeth. Also ich muss sagen, an die, die das Spiel nicht kennen, es ist natürlich auch ein bisschen auf Horror und Creepy und Die so. verfolgen uns, oder? Ja. Ah, nein, das ist der Dreh. Aber es ist jetzt gar nicht gut, dass die uns schon gesehen haben, glaube ich. Da hat's Bäri. Schau jetzt hier, da liegt jetzt ein Stein im Boden. Wenn ich jetzt den nehme, siehst du das? Ah ja, du kannst nicht mehr tragen. Ah, die Genau. verfolgt uns! Ja, Ist solange hinter sie uns. uns nicht angreift, ist okay. Weil ich glaube, sie lässt dich eben am Anfang ein bisschen in Ruhe. Und Ah! ich glaube, umso schneller dass du sie angreifst, umso schneller greifen sie dich an. Jetzt kann ich da immer in meinen Magen vollschlagen. Oh, die ist verdammt nahe! Oh, wo ist sie? Aber es ist nur noch sie, hä? Was ist das gewesen? Keine Ahnung, Alter, geh mal weg da! Alter, komm, abfahren. Ja, ich bin da. Das ist ein bisschen open wieder. Oh, Alter, Mann. Alter, wieso ist alles so? Hat es so viel? Oh, der andere ist auch da. Der ist irgendwie vom Baum runtergekumpelt. Ja, die verfolgen uns. Ja, sie können eben auf den Baum raufgumpen und ja. Ja, wo wollen wir her? Keine Ahnung. Kommt die Richtung. Jetzt laufen wir aber wieder zum Flüger. Nein, jetzt gehen wir hier links ab, sobald es flächer wird. Immerhin habe ich jetzt mal keinen Durst mehr und einen vollen Ranzen. Jetzt kann Ja, ich mit ego. dem säckeln. Also mit einem vollen Ranzen könnte ich eigentlich nicht säckeln, aber ich denke, ich kann das schon. Jetzt wird es ja schon dunkel, kann das sein? Ja, es geht aber nicht mehr lange, habe ich das Gefühl. Und das ist nicht so gut. Haben wir da mal so einen Baum fällen, dass wir schon mal irgendwie Holz hätten? Das kannst du nicht mitnehmen, weil die tragst schnell den Hang. Baumstämme. Scheiße. Wir müssen uns irgendwo mal ein Plätzchen suchen. Aber ich will natürlich Ja, nicht es wird etwas, was dunkel. mit drin ist. Was ist das? Ich glaube, es wird dunkel. Ringelblume. Ah, die Sonne ist schon am Untergehen. Scheiße. Neuer Eintrag auf deine To-Do-Liste hinzugefügt. Wow! Wow. Holy fuck, bin ich verschrocken! Aus dem Nichts raus fällt es einfach auf dem Schiff, ey. Ah, What ist the ja wie in der fuck? Schweiz. Ja. Da hinten sieht es aber auch wieder nach Küste aus. Ja, das wäre aber eigentlich gar nicht so schlecht. Da ist das Boot. Okay. Oh ja. Ich glaube, wir gehen auf das Boot schnell. Für die erste Nacht vielleicht sogar. Ich glaube, dort können wir auch speichern und schlafen. Ja, aber meinst du nicht, dass da irgendwie Haie drin sind? Dann haben wir Pech gehabt. Komm, go. Ja, das Ding ist, die huren Kannibalen können eben, glaub, nicht schwimmen. Haben sie ja mal früher nicht können, ich weiss nicht, wie es heute ist. Und ich glaube eben hier auf dem Kann man auch Boot. irgendwie schneller schwimmen, nicht? Hä? Ah, mal, man kann ein bisschen schneller schwimmen, ja. Etwas gefunden. Ein Yachtmagazin. Geil. Ich auch. Übrigens mit L kannst du dein Feuerzeug anzünden. So, was haben wir hier? So etwas Eine das. Milchpackung mit einem vermissten Kind drauf. Das Geld. Foto habe ich gefunden. Juhu, ja Geld. Was hast du für ein Foto gefunden? Nochmal eins. Irgendwie so ein Tausendfüßler. Okay. Hier ist ein Foto von einem Teddy. Missing. Auf der Milchpackung, ja. Ah ja, da kannst du schlafen. Okay, das ist Also schon mal speichern gut. beziehungsweise. Ah, ich glaube, wir finden die gleichen Sachen nochmal, das ist gut. Ja, genau. Aber da kannst du pennen. Druckluftflaschen gesammelt, das ist schon sehr gut. Ich glaube, es ist sehr gut, dass wir das schon jetzt gefunden haben, das Hurenboot. Da muss man einen Code geben. Mhm. Hast du da den Radioplayer auch gefunden? Der Ich habe Walkman. alles gedrückt. Weil wenn du den anlässt, kannst du, glaube ich, länger säckeln dann. Oh, es ist ein bisschen kalt, ich habe so gefrorene Bildschirm Ja, auf der Seite. scheiße. Warte, ich tu mal. Ah, shit. Kann man das Feuer da drinnen machen? Ja, ich glaube aber nicht. Kombinieren. Warte mal. Zack. Mal, ich könnte eins machen, einfaches Feuer. Aber, Kannst da mache ich da. Aber wenn ich es oben mache, geht es wirklich aus wegen dem Wasser oder wegen dem Dings. Hörst du das? Warte mal. Hörst du Musik? Ich höre keine Musik. Du hörst nicht? Okay, geil. The Forest. Wenn ich jetzt da das Feuer mache. Auf dem Schiff, hinten. Mensch. Ja, wenn ich es jetzt so hinten Ja, wir mache. können es probieren, oder hier vorne irgendwie. Komm mal. Meine Frage ist, mir löscht es aus wegen dem Regen? Das weiß ich nicht. Komm, probier's aus, wir haben kalt. Setz mal eins. Wie du es positionieren? Du musst es einfach anwählen, einfaches Feuer und dann hast du so eine Blaupause eigentlich. Ja, und dann muss ich mit R drehen, aber wie kann ich es positionieren? Mausklick? Ja, da geht's nicht, da geht's nicht. Okay, Scheiße, ja komm, wir gehen einfach rein und komm, wir schlafen. Also gehen wir zusammen ins Bett. Juhu! Da langt sogar, das ist gerade die erste Folge eigentlich praktisch um. Also. Speichern. Tiere, Speicherstand 1. Haben wir jetzt geschlafen? Ist jetzt wieder. Dir ist nass und kalt. Haben wir jetzt Haben wir können jetzt speichern? gepennt oder haben wir nur gespeichert? Wir haben das, glaube ich, so gespeichert. Aber da jetzt so ein Ah, Z, jetzt, so. Ja, so, jetzt. So. Gut, also, dann würde ich mal sagen, was es war mit der ersten Folge von The Forest. Und ja, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Vergesst das Video nicht bewerten, abonnieren und teilen. Ihr wisst Bescheid. Und ja, bis zum nächsten Mal. Schönes Tag noch und Bis zum ciao. nächsten Mal. Tschüss! Kussi aufs Nussi!